Sali zusammen, hier der Remo live aus dem Zmörgeli-Zimmer. Und jetzt ist es eben so. Chrigi hat ja gefragt, was echt das Spezielle an dieser Odyssee sei. Und darum hier mal Fakt Nummer 17. Schon beim Homer kommen zwei von meinen griechischen Lieblingsvokabeln vor. Da wäre zum einen to Ariston, das Frühstück, das Zmorgen. Später gibt es ja auch das Verb aristopoieomai, zmörgele. Es ist natürlich wahnsinnig verlockend anzunehmen, dass das das Neutrum von Aristos, also das Beste ist, was du vielleicht aus Aristokratie kennst. Sprachhistorische Gründe sprechen allerdings leider dafür, dass es nur gleich aussieht und aus zwei ganz anderen Wörtern zusammengesetzt ist und frühes Essen bedeutet. Dann halt. Können Sie sagen, was Sie wollen, die Linguisterlis, das Beste bleibt Zmorge eineweg. Egal. Und das zweite Wort, das mich gäng wieder beeindruckt, wenn es vorkommt, ist das griechische Verb verspäue. Teil behaupten ja manchmal, es gäbe gar keine wirklichen onomatopoetischen Wörter, also solche, die nach dem tönen, was sie bezeichnen. Aber spucken heisst auf Griechisch pthyein. Und wenn das nicht nach Speuz tönt, dann weiss ich also auch nicht mehr.